Herzlich willkommen zum Autovlog. Hier der Herr da hinten, der so tut, als ob er nicht guckt. Ja, er hier, der hat mir heute geholfen. Und zwar haben wir, ja, eigentlich sollte das ein Autovlog werden. Ich hatte überlegt, ob ich ein Video darüber drehe, aber ich habe aus Erfahrung aus meinem Roller bemerkt, dass die Leute, das sind alles Kfz-Mechaniker, Meister und Pros und ja, das sind alles Profis, ne? Alles Werkstattprofis. Und als ich damals meinen Roller, die Bremsscheibe vorne gemacht habe und auch die Hinterscheibe und, da wurde so viel kritisiert, mit dem Roller würde ich nicht fahren und, oder ich hätte es falsch gemacht. Ich bin mit dem Roller danach 3-4 Jahre, ohne dass was passiert ist, dass die Bremsen ganz normal funktioniert haben, weitergefahren. Da ich mir ja damals auch ein Buch besorgt habe, und zwar gibt es so Bücher für die Roller und das war damals noch mit der NSL und das habe ich bei der Gilera Runner genauso gemacht. Ja. So, jetzt habe ich hier hinten die Trommelbremsen gemacht. Ich möchte euch die mal zeigen. Die sind neu. Mit Udo zusammen. Also ohne Udo hätte ich das auch nicht hingekriegt. Einmal auf die andere Seite. Und hier sind die auch neu. Und zwar mussten wir das machen, weil der Wagen hat gequietscht. Und ich möchte mal kurz darauf aufmerksam machen, falls jemand da draußen das Quietschen auch hat. Und zwar nicht das Quietschen vom Bremsen, sondern das ist so ein Kratzen-Quietschen. Und ich habe festgestellt, dass es bei langsamer Geschwindigkeit war, aber auch bei erhöhter Geschwindigkeit war. Und wenn ich die Handbremse angezogen habe bis zur ersten Rast, hat es aufgehört und fing dann leicht wieder an. Und teilweise hat es aber auch aufgehört. Es gab so Momente, da hat es nicht mehr gequietscht und dann mal wieder gequietscht und nach dem Bremsen wieder gequietscht und nach längerer Standzeit mal wieder gequietscht. Und dann gab es aber auch Tage, wo es nicht mehr gequietscht hat. So, und ich dachte, es wären echt meine Bremsbacken, die hinne sind. Ich blende euch jetzt mal Bilder ein von dem Austausch und da seht ihr meine alten Bremsbacken und die alten Trommeln. Und Trommeln die werden eigentlich selten gewechselt. Ne? Ein Werkstattmeister hat mir mal gesagt, in 15 Jahren hat er noch nie eine Trommel gewechselt. Und das hat schon was zu heißen. Wenn man jetzt die alte Trommel da sieht, sieht man, dass sie außen angerostet ist. Hat nichts zu sagen. Die Trommel ist aber noch in einem astreinen Zustand von innen, hat keine Laufspuren gehabt und nichts. Wir hätten die Trommeln einfach weiter benutzen können, aber da wir jetzt neue hatten, habe ich jetzt auch die neuen benutzt, weil die von Bosch sind. Und auch das Bremspaket ist das Bosch Super Kit, was ich hier benutzt habe, weil ich dachte, meine Bremsen sind defekt. Ihr seht jetzt hier die alten Bremsen und die alten Trommeln und die sind eigentlich noch für ein Auto. Alter, Riesenhummel gerade mich angegriffen hier. Alter Schwede, habe ich mich erschrocken. Und dafür ist das für den Autobereich absolut noch im grünen Bereich. Ich hätte locker mit den Bremsen noch über 1, 2, wenn nicht sogar 3 oder 4 Jahre fahren können. Da ist kaum was abgenutzt gewesen. Und warum hat es jetzt gequietscht? Und zwar das Handbremsseil, was da drin ist in der Trommel, kommt eigentlich, das zeige ich mal hier auf dem Bild, vielleicht kann man das sehen, das kommt da so untergehakt. Und das war auf beiden Seiten nicht der Fall. Und dadurch war das locker in dem Bremsscheibengehäuse und ist oben gegen die Mitte gekommen. Und das hat gequietscht und gekratzt. Ich blende euch mal hier kurz ein Bild ein, dass ihr das seht. Da ist das Handbremsseil in die Mitte gekommen von der Trommelbremse. Und das hat auf der rechten Seite extrem gequietscht. Da war auch eine Nut drin. Und auf der linken Seite fing es auch nämlich schon an, weil auf der linken Seite war es nämlich auch nicht eingehakt. Das habe ich und Udo Gott sei Dank entdeckt. Wir haben aber trotzdem alles getauscht, haben das Seil wieder unten eingeklemmt. Ich bin eine Testfahrt hier eben gefahren. Wir haben hier auch unseren Werkzeugplatz, wo wir gemacht haben, haben wir wieder sauber gemacht. Ne? Wir hinterlassen das immer schön sauber, haben hier alles blitzblank wieder hinterlassen. Ne? Hier seht ihr es. Der ganze Parkplatz ist wieder blitzblank sauber. Und ja, das Problem ist jetzt behoben. Bremsen sind gewechselt. Das hält wohl jetzt wieder die nächsten Jahre, wenn es nicht sogar das Auto überlebt. Und das war's. Ich wollte einfach nur mal einen Autovlog bringen, Bremsscheiben wechseln. Aber ich mache halt eben keine Anleitung, weil, Leute, ganz ehrlich, das ist so ein Thema. Es geht nicht um die Kritik, die ich kassiere von Leuten, die es besser wissen, sondern es geht darum, dass bei Bremsen, beim Roller finde ich das nicht so schlimm wie beim Auto. Beim Auto ist es wirklich schlimm, wenn ihr andere Leute mitnehmt oder ich will nicht derjenige oder die Verantwortung dafür tragen, wenn ihr das nachmacht und einen Unfall baut. Und es lag an den Hinterbremsen, dann will ich nicht die Schuld dafür haben. Und deswegen habe ich da kein Tutorial zu gemacht. Ja, an dieser Stelle
war der Handyspeicher leider voll. Deswegen muss ich das jetzt nachvertonen und euch mal hier Bilder zeigen vom Umbau oder besser vom Austausch. Was ich noch beenden wollte ist, ich habe aus dem Grund kein Tutorial gemacht, weil ich einfach nicht die Verantwortung nehmen wollte. Was ich aber euch zeigen wollte, ist, woran es liegen kann. Und das ist ja immer so eine Fehlersuche. Und ich finde immer, wenn man hier Tipps kriegen kann auf YouTube, woran es liegen kann, und dann ist es nur so eine Kleinigkeit, dann ist sie doch wirklich hilfreich. Ihr seht jetzt hier gerade ein paar Bilder, das sind die alten Sachen, die wir ausgebaut habt, aber ihr seht auch hier jetzt zum Beispiel die Bremsblöcke, die sind noch tipptopp in Ordnung. Es sind halt verrostet gewesen. Ja, hier habe ich noch mal Bilder eingefügt, oder gezeigt, wie wir die Trommellager gerade reingemacht haben, also die Radlager. Die haben wir gleich mitgetauscht, weil die alten wollten wir nicht mehr übernehmen, und dann haben wir gleich die neuen Radlager gemacht, schön gefettet. Das sieht man auch gleich im nächsten Bild, dass die sehr gut gefettet sein müssen, weil da ist ja das ganze Gewicht vom Auto drauf. Und ja, wir schmieren hier das mitgelieferte Fett ordentlich ein und haben innen drin auch noch genug reingehauen. Und das hat auch alles sehr gut funktioniert, muss ich sagen, an dieser Stelle. Also wirklich top. Hier nochmal mein großes Dankeschön an Udo. Alleine hätte ich das wohl nicht so schnell hinbekommen. Wir haben für den ganzen Austausch circa 3 oder 4 Stunden gebraucht. Und das auf einem Parkplatz, wo keine Werkstatt ist. Also wirklich beachtlich. Und dank Udo habe ich das überhaupt hier ja, umsetzen können. Weil man braucht wirklich 2 Leute. Das alleine könnt ihr das vergessen. Ja, hier nochmal die neue Bremsscheibe oder besser die Bremsbacke, Trommel drauf. Wir haben auch wieder diese Fettkap-Schutzkappe, die ihr da seht. Da mussten wir die alten nehmen, weil die neuen passten nicht. Und dahinter befindet sich dann auch nochmal die Schraube, der Sicherungsring und alles. Und halt eben nochmal ordentlich viel Fett, dass das Ganze nicht trocken läuft. Und ja, hier mal so der Arbeitsplatz, wie wir da gewerkelt haben. Wie gesagt, was ich jetzt aber nochmal nachbetonen möchte, ist, um es klar und deutlich zu sagen, worum es hier ging, ist, ihr seht hier jetzt auf dem Bild die Feder. Das ist die Handbremsfeder, also von der Handbremse, die Feder. Und die war nicht unter diesem Haken, den ihr da seht. Die war einfach lose da drinne. Und die Feder ist dann, ja, die hat sich wohl gespannt, weil sie eingehakt war. Und dann seht ihr an der Trommel, so, ihr seht ja hier jetzt die Trommel, die alte, ich zoome mal jetzt ran ans Bild. Ja, und da könnt ihr an der Trommel am Rand unten diese Kerbe sehen, diese Einlaufkerbe. Und da lief das Handbremsseil immer gegen, und das auf beiden Seiten. Und da haben die Besitzer, die das Auto vorhatten und die Bremsen gewechselt haben oder eine Werkstatt, was weiß ich, die haben halt eben dieses Handbremsseil nicht eingeklemmt unter diesen kleinen Haken, und dann lief das da immer gegen diese Trommel. Und das fing nach einer Zeit an zu quietschen, und das Handbremsseil hat ja so eine Feder, und das ist ja Metall auf Metall, und das hat dieses Quietschen, Kratzen verursacht, wo man alles vermuten könnte. Aber in meinem Fall war das wirklich nur dieses Seil. Vielleicht ist es bei euch ja auch der Fall und ihr könnt Geld sparen, dann müsst ihr nur die Trommel abmachen, dann seht ihr das, Seil unter Klemm, Trommel wieder drauf, und dann hat sich die Sache erledigt, und ihr erspart euch unendlich viel Geld, Werkstattkosten, und habt ihr nicht gesehen, wenn es nur bei euch auch dieser Fall sein sollte. Ich kann hier noch einen Tipp geben zu dem Buch, was wir benutzt haben, was sehr gut ist hierfür. Das ist dieses Buch hier, VW Lupo, Seat Arosa, so wird's gemacht. Hier haben wir die ganzen Tipps rausgeholt, wo wir mit den Schraubenzieher hin mussten, wie das eingehakt wird, wie die Bremse eingebaut wird. Es wird alles in diesem Buch erklärt und auch bildlich gezeigt und alles. Das ist wirklich, also wenn ihr euch an dieses Buch mit dran hält und keine linken Hände habt, Gold wert, wirklich Gold wert. Und ich hatte damals, wie gesagt, auch den Roller, und da hatte ich genau das gleiche Buch, nur für die NSL, also für die Vespa Piaggio Geräte, und wirklich sehr hilfreich. Kann ich echt nur weiterempfehlen. Noch kurz, um weg zu sagen, was dieses Buch alles hat. Ihr könnt von dem Buch von A bis X ist da alles drinne, und es ist wirklich sehr, sehr gut bebildert, nicht nur für Bremsen, sondern für alles. Ja, und mit diesem Bild, mit diesem schönen Anblick, mit den neuen Bosch-Bremsen, die ihr da jetzt drauf seht, möchte ich mich verabschieden. Ihr seht jetzt auch in diesem Bild, ich zoome da noch mal kurz ran für euch. So, hier habe ich mal rangezoomt. Da seht ihr jetzt das Handbremsseil. Ich markiere das mal kurz mit einem roten Ring. Da habe ich es jetzt markiert mit einem roten Ring. Das ist jetzt wieder unter diesem Haken, und jetzt ist dieses Seil auch besser geführt und kann nicht mehr oben gegen die Trommelbremse kommen. Ja, so wäre es richtig gewesen. Bei uns war es leider ausgehakt.
und ist somit gegen die Trommel gekommen. Sehr ärgerlich. Ich fahre jetzt den Wagen jetzt schon seit ein paar Wochen mit den gewechselten Sachen und ich muss sagen, top. Also kein Kratzen mehr, kein Quietschen, kein Klödern. Die Reifen laufen auf den neuen Lagern richtig gut und auch die Bremsen funktionieren wieder astrein. Ja, das war mein kleines, nicht Tutorial, aber kleines Hinweisvideo, Hilfestellung, wie ihr möchtet, um Geld zu sparen. Ja, danke, dass ihr eingeschaltet habt und schaltet auch wieder ein, wenn es heißt Lasertime. Tschüss.